Hallo liebe Leute, hier ist die Luna-Küche. Ich koche euch Rindfleisch mit Gemüse nach China-Art. Hier sind 500 Gramm Rindfleisch, paar Kartoffeln, Möhren, Tomaten, bisschen Koriander und Porree. Super Rindfleisch schneiden wie ein Stück, nicht so kleiner. Die Fleisch in die Wasser kochen ungefähr 2 bis 3 Minuten. Danach die Wasser weg. Die Fleisch alles schmutzige Sachen raus. Einmal Fleisch richtig waschen in diesem Warmwasser. Hier sind Gewürze. Shaoxing Weißwein, helle Sojasauce, dunkle Sojasauce, Zucker, Salz, eine Stein Anis und Zimtsteinen. Bisschen Öl in die Pfanne. Das Fleisch bisschen braten. Bisschen Reiswein. Danach 2 Esslöffel dunkle Sojasauce und 3 Esslöffel helle Sojasauce. Bisschen kochen. Lassen die Sojasauce alles auf den Fleisch. Danach Heißwasser gießen auf den Fleisch über Fleisch. Ich benutze schneller Topf. Dann ungefähr nach 5 Minuten kann fertig. Nach schneller Topf 5 Minuten gekocht und lassen die Decke auf. Danach Kartoffeln und Möhren zusammen kochen. Erst ist Kartoffeln ein paar Minuten kochen, lassen die Gewürze auch. Danach Möhren und Tomaten. Danach Weiß-Candice-Zucker, ein paar Stück, zusammen kochen. Tomaten. Kochen bis Kartoffeln, Möhren schön soft kann essen. Fast 10 Minuten. Kann probieren die Geschmack. Wenn zu leicht, kann ein bisschen Salz geben. Wenn nicht, endlich lassen die Koriander an. Jetzt wir können essen. Genieß meine Rindfleisch mit der Suppe. Dankeschön.